Willkommen zurück bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays und da wird wahrscheinlich eher eine kürzere Folge, mal schauen. Wir hätten da vielleicht noch ein bisschen etwas, was wir machen können. Kaufen wir da mal noch. Ja, Gesundheit wäre vielleicht besser gewesen, aber egal. So. Den müssten wir da oben nehme ich an. Nicht. Nein, sieht nicht so aus. Aber zumindest jetzt noch eine Lebensviole Dingsbums da oben gehabt. Ich nehme an, der Weg wird uns schon irgendwie gewiesen. Okay, in die Bibliothek. Wir konnten nichts tun. Eine Kraft wie seine habe ich noch nie gesehen. Und er hat auch eure Mutter und Schwester. Wenn eine von ihnen stirbt, dann stehe Avo uns bei. Haltet ihn auf! Bei allem, was heilig ist, haltet ihn auf! Wir werden es probieren. Ah, falscher Weg. Geht in die Schicksalskammer, Junge. Ja. Sorry, ich habe mich verlaufen. Nicht zum ersten Mal. Übrigens. Ja, aber da sind wir schon mal drin gewesen, oder? Infos. Nein, ist nicht besser. Okay. Wir lernen den, wo wir haben, oder? Ja, ich hab's ja gesagt. Jetzt geht's hoffentlich mal um die Sache. Ich weiß nicht, ob's noch mal vorbei ist oder nicht. Ich weiß es wirklich nicht mehr. Was für ein rührendes Familientreffen. Die Mutter, der Sohn, die Tochter und das Schwert. Nur eins fehlt noch. Euer Blut, dann werde ich diese Welt in Flammen aufgehen lassen. Aua. Das sieht nicht so effektiv aus, hä? Muss ich da. Ziel wäre schon nicht schlecht, wenn ich ihn würde treffen. Ich muss da schnell die andere, der da. Hätte ich gern schnell gehabt. Blitz ist, glaub ich, nicht so gut auf Fähigkeiten, oder? Mehrfach Pfeil. Ah, ja. Ich glaube, im Moment stelle ich mich nicht so gut da, aber okay, die nächste Phase vom Kampf. Hä? Ah. Ja. Na komm. Okay, da wäre dafür ab der zweiten Phase einiges besser und schneller gegangen. Und jetzt die Wahl, von der ich vor langer Zeit sprach. Streck mich mit dem Schwert der Ewigkeit nieder, dann wirst du so mächtig sein, wie Jack es sich immer erträumt hatte. Oder wirf es in den Wirbel, damit seine Dunkelheit für immer gebannt ist. Also, was wirst du tun, kleiner Bruder? Ja, so viel besser ist jetzt auch wieder nicht, oder? Wir spielen ja da die gute Zeit, oder? Jetzt sind beide da, wo sie hingehören. Für immer verloren. Zeit herauszufinden, wo ich hingehöre. Hierhin mit Sicherheit nicht. Der Held hatte über Messer Jack triumphiert und sich der dunklen Macht des Schwertes entzogen. Als er hinaus ins Tageslicht trat, rief die Menge jubelnd seinen Namen. Er war eine lebende Legende. Nach und nach erholten sich die Gilde und deren Leute. Mauern wurden neu errichtet, die Ordnung wiederhergestellt. Für Theresa würde es nicht so einfach werden. Sie zog sich in ein fernes Land zurück, um dort die Wunden ihres Lebens zu heilen. Ein ganzes Jahr war vergangen. Jack war fort und langsam kehrte wieder Frieden in Albion ein. Und endlich konnte sich der größte aller Helden einmal ausruhen. Okay, so wie es aussieht, kommt noch irgendetwas. Aber der Mehrfachpfeil ist schon ein bisschen overpowered gewesen am Schluss. Wenn wir jetzt ganz ehrlich sind. Oder? Am Anfang ist es nicht so gut gewesen und nachher. Oh Held, es tut mir leid zu stören, aber wir erhalten Nachricht von Schnitter, einem unserer ältesten Helden. Er verließ die Gilde Richtung nördliche Einöde, aber jetzt? Es wäre gut, wenn ihr zum Großtatenpodium vor der Gilde kommen und es euch selbst ansehen würdet. Sucht in der Gilde nach weiteren Quests. Ihr Ja, jetzt hätte ich vielleicht noch so zulassen und nicht weiterlaufen. Aber es ist schon passiert, oder? Ja, Quests und so Zeug jetzt noch einen Haufen zu machen, eigentlich. Die Frage ist, ob irgendetwas Schlaues noch kommt. Eigentlich ist für mich ein Spiel eigentlich am erst fertig, wenn Credits kommen, und Credits haben wir bis jetzt eigentlich noch keine gehabt. Darum kann ich da Let's Play wahrscheinlich auch nicht einfach so mit der Erfolg stehen lassen. Also wird's wahrscheinlich nochmal Erfolg geben, aber wir möchten natürlich noch gern wissen, um was das denn wird gehen in Zukunft. Darum gehen wir uns da noch anschauen, was jetzt noch gesagt wird, oder? Zum Heldenpodium, das ist in dem Fall da vor der Gilde. Aber wir hätten keinen Schnellreisepunkt da nicht gehabt. Viele starben. Ich glaube, diese Kreaturen sind bekannt als Herbeirufer. Ich habe versagt. Ich werde versuchen, ihre Reise zum Festland zu verhindern. Aber ich brauche Hilfe. Der stärkste von euch muss die erste Dämonentür beim Podium öffnen. Dort ist das Feuerherz. Nur der Erwählte wird von den Propheten angehört. Ruft mit dem Herz das Schiff der Ertrunkenen. Schnell, bevor alles verloren ist. Schnitter? Schnitter! Wir haben ihn verloren! Skorm! Die Dämonentür erwachte heute Morgen, ließ aber keinen von uns durch. Sie sagt, wir seien unwürdig. Es liegt bei euch. Ihr habt Jack ganz allein besiegt. Wenn sie sich nicht für euch öffnet? Der Mann hat recht. Ich tu, was ich am besten kann und wälze Bücher. Wir müssen wissen, wer diese Herbeirufer sind. Viel Glück! Okay, müssen wir wissen. Ich würde sagen, da wäre in dem Fall ein kurzer Einstieg gewesen und wieder ein schöner Cliffhanger. Bis zur nächsten Folge. Vielen Dank, dass ihr dabei gewesen und man hört sich.